Das ist der Tag, den Gott gemacht, der Freude in alle Welt gebracht. Es freut sich, was sich freuen kann, den Wunder hat der Herr getan. Verklärt ist alles Leid der Welt, des Todes dunkel ist erhellt. Der Herr erstand in Gottes Macht, hat neues Leben uns gebracht. Wir sind getauft auf Christi Tod und auferweckt mit ihm zu Gott. Uns ist geschenkt sein heiger Geist, ein Leben, das kein Tod entreißt. Wir schauen auf zu Jesus Christ, zu ihm, der unsere Hoffnung ist. Wir sind die Glieder, er das Haupt. Alles ist, wer an Christus glaubt. Nun singt dem Herrn das neue Lied. In aller Welt ist Freude und Fried. Es freut sich, was sich freuen kann. Den Wunder hat der Herr getan. Amen. Amen. Vielen Dank.